My Very First Little German Book. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. My Very First Little German Book, read by Kara and Ellie. Introduction. Here is a little book for you, where you may learn to read German. I'm sure you'll like it, too. Yes, very much indeed. For though at first you cannot tell the different words apart, yet soon you'll know them all quite well, and get them off by heart. And there are also, if you look, such pretty pictures in. It is the dearest little book. Come on, then. Let's begin. Mein allererstes deutsches Büchlein. My very first German book. Erste Übung. Meine Katze. My cat. Wo ist meine Katze? Where is my cat? Ich weiß nicht. I do not know. Ich habe Milch für sie. I have some milk for her. Sie trinkt so gerne Milch. She is very fond of milk. Zweite Übung. Der Mond. The moon. Ich sehe den Mond. I see the moon. Er scheint sehr hell. It is very bright. Die Sterne sind auch wunderschön. The stars are also very beautiful. Der Mond und die Sterne leuchten uns. The moon and the stars light us. Dritte Übung. Der Garten. The garden. Wo bist du gewesen? Where have you been? Im Garten. In the garden. Ich habe die schönen Blumen gesehen. I have seen the pretty flowers. Ich habe auch die Bienen gesehen, die den Honig machen. And I have seen the bees, which make honey. Vierte Übung. Das Bett. The bed. Ach, wie freue ich mich auf mein Bettchen, wenn ich müde bin. Oh, how I love my little bed when I am tired. Es ist so weiß, so weich und so nett. It is so white and so soft and so nice. Ich träume so süß in meinem Bettchen. I have the sweetest dreams in my little bed. Gute Nacht, Mütterchen. Good night, Mama. Fünfte Übung. Das Frühstück. Breakfast. Mein Tee ist zu heiß. My tea is too hot. Ich kann ihn nicht trinken. I cannot drink it. Gib acht, dass du ihn nicht verschüttest. Mind that you do not spill it. Nimm dir Brot und ein wenig Butter. Take some bread and a little butter. Sechste Übung. Das Buch. The book. Hast du schon gefrühstückt? Have you had breakfast? Ja, Mama. Yes, Mother. Dann hole mir dein Buch. Then bring me your book. Du liest sehr gut. You read very well. Du bist ein artiges Kind. You are a good little girl. Siebente Übung. Das kleine Kind. The baby. Mein Brüderchen schläft ein. My little brother is going to sleep. Er ist ja so klein. He is quite small. Er hat eine Wiege mit weißen Vorhängen. He has a cradle with white curtains. Er ist 13, doch kann er kein Wort sprechen. He is very pretty, but he cannot speak. Ich sehe ihn so gerne an, wenn er schläft. I do like watching him when he is asleep. Achte Übung. Die Kaninchen. The rabbits. Hast du unsere Kaninchen gesehen? Have you seen our rabbits? Komm, sieh dir sie an. Come and see them. Das eine ist weiß, mit schwarzen Flecken. One is white, with black spots.
und das andere ist ganz grau. And the other is all gray. Sie fressen Kleie und Salat. They eat bran and lettuces. Sieh mal ihre glänzenden Augen und ihre langen Ohren. Look at their shining eyes and long ears. Neunte Übung. Der Fall. The fall. Ach, ich bin eben hingefallen. Ich habe mir weh getan. Oh, I have fallen down. I have hurt myself. Armer kleiner Junge. Komm, ich heb dich auf. Poor little boy. I will pick you up. Der Kopf, die Hand, das Bein und die Schulter tun mir weh. I have hurt my head, my hand, my leg and my shoulder. Ach, mir ist ganz schlecht. Oh, I feel very ill. Aber warum bist du denn auf den Tisch geklettert, wenn du nicht fallen wolltest? But then, why did you climb on the table if you did not want to fall? Zehnte Übung. Die Puppe. The doll. Meine Puppe erwartet heute Abend Besuch. My doll expects visitors this evening. Wir müssen die Zimmer in Ordnung bringen. We must get the rooms ready. Stelle die Stühle hin und deck den Tisch. Arrange the chairs and put the cloth on the table. Hole die Teller und die Löffel. Bring the plates and the spoons. Wir bekommen allerlei Kuchen. We shall have cakes of all sorts. Und auch Törtchen, eingemachtes Obst und Sahne. And also tarts, preserves and cream. Vielleicht auch einen Teller mit Butterbrot. And perhaps a plate of bread and butter. Elfte Übung. Das Vögelchen. The little bird. Ich habe ein armes Vögelchen gefunden. I have found a poor little bird. Ich glaube, es ist halb tot. I believe it is half dead. Es lag im Schnee. Es konnte weder die Flügel bewegen noch singen. It lay on the snow. It could neither move its wings nor sing. Und die Katze sah es. Sie näherte sich ihm und wollte es auffressen. And the cat saw it. She came near it and wanted to eat it. Aber ich habe sie fortgejagt und bin schnell herbeigelaufen und habe das arme Vögelchen aufgehoben. But I frightened her away, and I ran quickly and picked up the poor little bird. Ich will es am Ofen wieder erwärmen. I will warm it by the fire. Dann werde ich ihm einige Brocken Brot geben und es fortfliegen lassen. And then I will give it some crumbs of bread and let it fly away. Zwölfte Übung. Im Walde. In the wood. Komm mit mir in den Wald. Come with me into the wood. Die Bäume sind so groß. The trees are so big. Hoch, eine Nachtigall singt im Laub. Listen, a nightingale is singing amid the leaves. Und da ist ein Eichhörnchen, das von Zweig zu Zweig springt. And there is a squirrel jumping from bough to bough. Ich habe auch eben einen Hasen im Gebüsch laufen sehen. And I have just seen a hare running among the bushes. 13. Übung. Im Walde. 2. In the wood. Hast du die Geschichte der zwei kleinen Kinder gehört, welche sich im Walde verirrt haben? Have you heard the story of the two little children who were lost in the wood? Sie aßen wilde Früchte. They ate wild fruits. Und zuletzt legten sie sich unter einem Baum nieder. And at last they lay down under a tree. Und die Rotkehlchen holten Blätter herbei. And the redbreasts brought leaves. Und deckten damit die armen Kleinen zu. And covered up the poor little ones. Hoffentlich werde ich mich niemals verirren. I hope I shall never get lost. Wir wollen schnell nach Hause gehen. Let us go back home at once. 14. Übung. Die unglücklichen Spielsachen. The unlucky toys. Meine Spielsachen sind alle zerbrochen. Es ist schrecklich.
My toys are all broken. It is dreadful. Ich bin nicht daran schuld. It is not my fault. Ich fasse mein Pferdchen an und es fällt hin. I touch my horse and he falls. Ich sehe meine Puppe an und sehr oft fällt sie auch hin und zerbricht sich den Kopf. I look at my doll and very often she falls too and breaks her head. Mein Luftballon fliegt fort und bleibt in einem Baume stecken. My balloon flies away and sticks in a tree. Und meine Bauwerke fallen immer um. And my buildings always tumble down. Es ist wirklich recht traurig. It really is most unfortunate. 15. Übung. Die Straßen. The streets. Heute Morgen hat mich das Kindermädchen auf die Straße geführt. My nurse took me this morning into the streets. Es war die ganze Zeit über sehr laut draußen. There was a great noise all the time. Ich habe Karren, Wagen und Droschken gesehen. I saw carts, carriages and cabs. Die Schaufenster sind so hübsch. The shops are very pretty. Aber die Spielwarenhandlung ist das schönste von allen. But the toy shop, that is the best of all. Und das Kindermädchen kaufte mir eine der schönsten Puppen, die man finden konnte. And my nurse bought me one of the most beautiful dolls to be found. 16. Übung. Die Muscheln. The shells. Wie groß ist das Meer? How big the sea is. Es ist bald blau, bald grün und bald grau. It is sometimes blue, sometimes green, and sometimes gray. Ich wollte, ich wäre Matrose. I should very much like to be a sailor. Ich möchte aber nicht Schiffbruch leiden. But I should not like to be shipwrecked. Es wäre vielleicht besser, hier am Strande zu bleiben. Perhaps it would be better to stay here on the beach. Und die hübschen Muscheln aufzulesen, die rosaroten runden Muscheln. And pick up pretty shells, pink and round shells. 17. Übung. Die Äpfel. The apples. Alle Kinder essen gern Äpfel. All children like apples. Ich bin froh, dass ein Apfelbaum in unserem Garten steht. I am very glad there is an apple tree in our garden. Der Baum ist so schön im Frühjahr. The tree is so pretty in the spring. Seine Blüten sind rot und weiß. Its flowers are red and white. Später im Sommer hat er grüne Blätter. Afterwards, in summer, it has green leaves. Und im Herbst holen wir die Leiter herbei. And in autumn we bring ladders. Und wir legen die Äpfel in Körbe. And we put the apples into baskets. 18. Übung. Das Bauerngut. The farm. Warst du einmal auf dem Bauerngut? Have you ever been to the farm? Ich war gestern da. I was there yesterday. Ich habe die Enten, die Gänse und die Hühner gesehen. I saw the ducks, the geese and the hens. Ich hatte aber Angst vor dem großen Truthahn. But I was afraid of the big turkey. Er macht so ein schreckliches Geschrei. He makes such a frightful noise. 19. Übung. Die kleinen roten Schuhe. The little red shoes. Es war einmal ein kleines Mädchen, das rote Schuhe trug. Once upon a time, there was a little girl who had red shoes. Sie freute sich riesig über ihre roten Schuhe. She was very fond of her red shoes. Und sie wollte mit diesen Schuhen spazieren gehen. And she wanted to go out for a walk in these shoes. Alle Leute werden sagen, meinte sie, ey, wie schön sie sind. Everybody, said she, will cry, oh, how beautiful they are. Aber, oh weh, sie trat in den Schmutz, den sie nicht bemerkt hatte. But alas, she walked in the mud, which she had not seen. Und die roten Schuhe waren ganz verdorben. And the red shoes were quite spoilt. Es ist schlimm, wenn man zu eitel ist.
It is a pity to be too conceited. Selbst wenn man rote Schuhe hat. Even when one has red shoes. 20. Übung. Die Großmutter. The grandmother. Meine Großmutter ist sehr alt. My grandmother is very old. Ihr Haar ist ganz grau. Her hair is quite gray. Und sie geht nur sehr langsam mit der Krücke. And she walks very slowly with her crutch. Sie strickt den ganzen Tag im Lehnstuhl. She knits all day in her big chair. Und erzählt mir die schönsten Geschichten. And she tells me the most beautiful stories. Ich habe meine Großmutter sehr lieb. I love my grandmother very much. 21. Übung. Der kleine Schüler. The little scholar. Peter ist ein kleiner Junge. Peter is a little boy. Er ist 6 1/2 Jahre alt. He is 6 1/2 years old. Er geht jeden Morgen in die Schule. He goes to school every morning. Er kommt aber fast immer zu spät. But he is nearly always late. Weil er zu lange unterwegs bleibt, um Blumen zu pflücken. Because he stays too long picking flowers by the way. 22. Übung. Die Schafe. The sheep. Gestern sagte mir mein Vater, komm mit aufs Land. My father said to me yesterday, come into the fields. Ich war gleich dabei. I was only too pleased to go. Dort habe ich Gänseblümchen gepflückt. I gathered daisies there. Ich sah eine Herde Schafe. I saw a flock of sheep. Sie fraßen das grüne Gras. They were eating the green grass. Und ihre kleinen Schäfchen standen neben ihnen. And their little lambs stood near them. Die Schafe und Schäfchen sind sehr hübsch. Sheep and lambs are very pretty. 23. Übung. Das kleine Mädchen, das immer weint. The little girl who is always crying. Warum weinst du, Gretchen? Why are you crying, Maggie? Bist du etwa krank? Are you ill? Nein, ich weine, weil ich meinen Hund verloren habe. No, I am crying because I have lost my little dog. Weißt du vielleicht, wo er steckt? Do you know where he can be? Seit gestern Abend habe ich ihn nicht mehr gesehen. I have not seen him since last night. Damals war er unter dem Tisch eingeschlafen. Then he was asleep under the table. Hilf mir bitte, ihn wieder zu finden. Please do help me to find him. 24. Übung. Das Geschenk. The present. Was hast du da? What have you there? Ich habe ein Geschenk, das mir mein Onkel gegeben hat. I have a present that my uncle has given me. Das Ding ist ganz in graues Papier gewickelt. It was all wrapped up in brown paper. Ich habe es aufgemacht und rate, was ich fand. I opened it, and what do you think I found? Eine prachtvolle Kiste voll Bleisoldaten. A splendid box full of tin soldiers. Ach, wie bin ich glücklich. Oh, how happy I am. 25. Übung. Der Schmetterling. The butterfly. Ich habe einen Schmetterling gefangen. I have caught a butterfly. Ist er nicht hübsch? Isn't it pretty? Sieh nur seine Flügel und seine kleinen Füllhörner an. Look at its wings and its little horns. Ich möchte so gern ein Schmetterling sein. I should very much like to be a butterfly. Jeden Tag würde ich Honig essen. I should eat honey every day. Aber ein kleines Kind hat ja keine Flügel. But a child has no wings. Sie kann nicht von Blume zu Blume fliegen. She cannot fly from flower to flower. Wie lustig wäre das, wenn sie es könnte.
How funny it would be if she could. 26. Übung. Rotkäppchen. Little Red Riding Hood. Hast du je von Rotkäppchen gehört? Have you ever heard of Little Red Riding Hood? Sie war ein artiges kleines Bauernmädchen. She was a good little village girl. Eines Tages sagt die Mutter zu ihr, geh, bringe diesen Korb deiner Großmutter. One day her mother said to her, go and take this basket to your grandmother. Bringe ihr diese Eier, diese Sahne und dieses Töpfchen Butter. Take her these eggs, this cream, and this little pot of butter. Und das kleine Rotkäppchen ging fort. And Little Red Riding Hood went off. Aber im Walde begegnete sie dem bösen Herrn Wolf. But in the wood she met Mr. Wicked Wolf. Wohin gehst du? Sagte der Wolf zu ihr. Where are you going? Said the wolf to her. Sie antwortete ihm, ich will meine Großmutter besuchen. She replied, I am going to see my grandmother. 27. Übung. Rotkäppchen 2. Der Wolf hatte große Lust, sie aufzufressen. The wolf wanted very much to eat her. Er sagte, ich möchte deine Großmutter auch gern besuchen. He said, I should like to go and see your grandmother too. Er sagte, wir wollen mal sehen, ob ich eher dorthin komme als du. He said, let us see if I get there before you. Und er fing an, nach der Hütte der Großmutter zu laufen. And he began to run towards the grandmother's cottage. Das Rotkäppchen aber beeilte sich nicht. But Little Red Riding Hood did not hurry herself. Sie machte Sträuße aus kleinen Blumen. She made bouquets of little flowers. Und lief den Schmetterlingen nach. And she ran after the butterflies. 28. Übung. Rotkäppchen 3. Als der Wolf bei der Großmutter ankam, klopfte er an. Tok, tok. When the wolf came to the grandmother's, he knocked. Tok, tok. Und die Großmutter, die krank zu Bett lag, rief. Wer ist da? And the grandmother, who lay ill in bed, cried, Who's there? Der Wolf sagte, Ich bin es, Rotkäppchen. The wolf said, It is I, Little Red Riding Hood. Zieh am Pflock, und die Klinke hebt sich, antwortete die Großmutter. Pull the bobbin, and the latch will go up, replied the grandmother. Dann ging der böse Wolf hinein. Then the wicked wolf went in. Und er verschlang die arme alte Frau und legte sich in ihr Bett. And he gobbled up the poor old woman and lay down in her bed. 29. Übung. Rotkäppchen 4. Bald kam das Rotkäppchen an. Little Red Riding Hood soon got there. Sie klopfte an die Türe. Tok, tok. She began to knock at the door. Tok, tok. Der Wolf rief, mit möglichst sanfter Stimme, Wer ist da? The wolf called out, softening his voice. Who's there? Ich bin es, Rotkäppchen. It is I, Little Red Riding Hood. Der Wolf antwortete, Zieh am Pflock, und die Klinke hebt sich, und das kleine Mädchen ging hinein. The wolf replied, Pull the bobbin, and the latch will go up. And the little girl went in. Sie erblickte den Wolf, der sich unter der Bettdecke versteckt hatte, und sagte zu ihm, She saw the wolf hiding himself under the quilt, and said to him, Ei, Großmutter, was hast du für große Augen? Grandmother, what great eyes you have got! Dass ich dich besser sehen kann, mein Kind, sagte der Wolf. The better to see you with, my child, said the wolf. Aber Großmutter, was hast du für große Ohren? Grandmother, what great ears you have got! Dass ich dich besser hören kann, mein Kind. The better to hear you with, my child. Aber Großmutter, was hast du für große Zähne? Grandmother, what great teeth you have got! Dass ich dich besser fressen kann. The better to eat you.
und der Wolf sprang auf Rotkäppchen zu. And the wolf sprang upon Little Red Riding Hood. Und hätte es aufgefressen. And would have gobbled her up. Aber in diesem Augenblick kam Rotkäppchens Vater herein, der Holzhauer war. But at this moment her father, who was a woodcutter, came in. Und tötete den bösen Wolf mit seinem Beil. And killed the wicked wolf with his hatchet. And that's the end of My Very First Little German Book, read by Kara and Ellie.